Runden, zweimal Formation Lap, also am Norisring aufgrund der geringen Rundenlänge von 2,3. Dann gibt er die grüne Ampel frei und der Trainingsschnellste darf dann Gas geben. Wir freuen uns auf 55 Minuten DTM plus eine Runde am Norisring. Anfahrt zum ersten Mal auf die Hanna und Ende stand Ziel. Und später Bremspunkt von Thomas. Und wir haben 2, 4, 6, 8, 9, 10 Mann, die eine Grundzeitzone einlegen. Aue wurde getroffen. Damit Maedi war das, der Rostbahn. Würde mich nicht wundern, wenn wir jetzt eine Gegenstaude haben. Oder der Verkehrsstau löst sich auf. Denn die Autos sind ja auch gleich wieder zurück. Wir haben eine sehr kurze Rundenzeit. Gewaltig durcheinander. Startplatz auf ein 22 vorgefahren in dieser ersten Runde und Ende der ersten Runde haben wir Kelvin van der Linde, Thomas Preining, dann Güben in Ferrari, Rennen auf Rang 4 mit dem Audi und Lukas Hauer auf Rang 5 und das ist, ich sehe, der Wagen von Arion Maini und ja, auch die Startnummer 11. Die Carbon-Teile, die da rausgeflogen sind, die sind natürlich für die Reifen extrem gefährlich. Noch einmal der Start. Vorne alles gut, dahinter geht es dann ein bisschen zur Sache. Der übliche Zielharmonika-Effekt. Dann restartet sozusagen. Wir haben noch 48 Minuten auf der Uhr. Auf geht's, der nächste Restart. Wieder Audi gegen Porsche. Wieder Kelvin van der Linde gegen Thomas Preining. Der zweite Handflug mit Neugigung. Preining ist wieder zu spät. Beim ersten Mal. Er bremst spät, hat van der Linde und das Duell der beiden am Pilot relativ weit hinten, aber weit nach vorne gekommen. Zurückgefallen beim Restart ist Lucky Auer, der fährt momentan nur auf Rang 10 ein. Super Restart und Rennen eben so. Es würde mich nicht wundern, wenn wir Bortolotti in diesem Rennen auf jeden Fall noch in den Punkterängen sehen könnten. Das wäre eine weitere Aufholjagd, die er an den Tag legen kann. Der Audi, der Siegfahrer von Imola, verfolgt von Philipp Heng, im Schubert BMW Standort 25. Runde bis jetzt der führende Thomas Preining in Porsche 49,8. Nächste Kollision. 2 Lamborghini und ein drittes Auto Safety Car geben und jetzt macht man sich in der Boxenstraße bereit. Denn jetzt ist genau der Zeitpunkt, Safety Car wird rausgehen, also Tempo Full Course Yellow momentan. Das Sprint hinunter. Diesmal Thomas Preining in Fahrtrichtung auf der linken Seite, diesmal Preining
mit dem Abdecken gegen den Porsche-Teamkollegen, gegen Dennis Olsen, und es wird wieder eng, sehr, sehr eng. Da unten nächste Berührung, aber diesmal funktioniert noch ohne Crash Olsen gegen. Schöner ist und Porsche jetzt mit der Doppelführung Reining. Den Auer steht jetzt und einer hat einen Reifenschaden. Das könnte von Colossi sein, ja. Der 63er Lamborghini jetzt mit dem Reifenschaden unterwegs und damit vom Team garantiert aus dem Rennen genommen, nehme ich an. Er fällt jetzt am Ende des Rennens zurück. Jetzt auf volle 17 Minuten plus eine Runde. Die Gentlemen werden wieder von der Leine gelassen. Restart Nummer 4. Das Porsche-Duell, Reining reagiert am schnellsten, hat Olsen neben sich und jetzt hoffe ich ja sehr, dass Olsen hier kein Porsche-internes Drama anrichtet, sondern den Ärger freundlich dann abzugeben. Ganz gewaltig. SSR Porsche spielt jetzt vorne mit Qualyfing, der Teamchef, der Besitzer des Teams hier aus Nürnberg. Und man hat immer gesagt, wir möchten, wenn wir den Auftritt in der DTM machen, dann noch nicht unbedingt als Anfänger dastehen. Beschleunigen natürlich damit gebremst und jetzt hat Rennen nicht nur einen, sondern beide Porsche und den Mercedes von Maximilian Götz am Hals. Wieder das andere ganz hinten im Porsche natürlich sehr spät weg. Denn Laurenz Fantor lässt jetzt ein wenig nach. Verliert kann er vorne nicht mitgehen und ich bin nicht sicher. In Belgien geboren. In diesem Augenblick auf Thomas Preining, der erste Sieg in der DTM Berlin und für Porsche und Dennis Olsen mit SSR Performance beschert Porsche einen Doppelsieg. Rennen auf Rang 3 mit dem 8 Audi. Das große Feiern bei Vater Preining, das große Feiern bei Lieber Bernhard, dem Team wir sehr, sehr herzlich gratulieren. Da hat ein junger Löwe immer wieder am Ende der Stadtzielgeraden an die Porsche herangebremst oder an die Porsche vorbeigebremst und dann hat